Für euch, für euch alle, langsam wisst ihr es ja, dass wenn es so spät geworden ist, wie die Uhr unzweifelhaft anzeigt, gnadenlos quasi anzeigt, dass ich irgendwie Vorstellungen hatte und so war es auch und der Nachhauseweg da dauert dann doch immer sehr sehr lange mit den öffentlichen Verkehrsmitteln. So sieht es aus und dann bin ich immer noch so aufgekratzt, dass ich nicht gleich ins Bett fallen kann und gerne noch so wunderbare Zeilen einlese wie jetzt gleich von Hilde Dumin. Das ist dann ein großes Glück, dass ich sowas machen kann. Außerdem könnt ihr euch das ja anhören, wann ihr wollt. Hilde Dumin. Schlimmes Bündnis. Wir verbünden uns mit der Zeit dieser Abschöpferin aller Freude. Hier hast du. Nimm. Und sie nimmt. Sie ist sehr groß im Nehmen. Sie ist sehr groß im Lassen. Sie gönnt uns ungeschmälert die Tränen. Hilde Dumin. Zu meinem Glück bin ich im Besitz ihrer sämtlichen Gedichte. Ein Schatz. Ein großer Schatz, der beim Aufschlagen und Lesen immer hilft. Immer. Macht's gut. Bis morgen.